Die Larouche hat ein Video uploadet mit dem Titel Papi und ein Tränen-Emoji. Storytime. Das wird wahrscheinlich jetzt nicht ein witziges Video, aber sicher auch ein wichtiges Video, wie sie gesehen hat in einer Instagram-Story. Ihr wollt, dass der Chat das Ganze auch respektvoll behandelt und nicht irgendwelchen Scheissdreck drin postet. Das erwarte ich von meinem Chat, aber ihr seid alle intelligent, oder? Ich bin gerade aus der Dusche gekommen. Darum habe ich auch ein bisschen kalt, es regnet draußen. Meine Haare sind noch nass und ich habe hier eine Kuscheldecke. Heute haben wir uns herzlich willkommen zum neuen Video von mir auf meinem Kanal. Wie ihr wahrscheinlich im Titel schon entnehmen könnt, wird es ein anderes Video. Ich habe noch nie so ein Video auf meinem Kanal gemacht. Ich habe mir nicht so viel Gedanken gemacht, was ich jetzt will sagen und was nicht. Ich habe gedacht, ich rede einfach mal drauf los. Ich kann euch nicht versprechen, dass ich nicht vielleicht brüllen werde, weil ja, wenn man über so etwas redet, dann wird man halt einfach mal ein oder anderes Tränchen vergessen. Ich habe euch in meinem 1000 Abo-Special ja schon gesagt, dass ich eine recht schwierige, blöde Jugend hatte und dass ich eventuell irgendwann mal bereit bin, um euch ein bisschen davon zu erzählen. Gestern Abend habe ich es mir überlegt und heute habe ich gedacht, okay, ja Lara, du bist bereit dazu, du sitzt jetzt vor der Kamera und erzählst das einfach mal. Ich möchte mit dem Video absolut kein Mitleid oder sonst etwas, aber ich glaube, es würde mir auch gut tun, also es tut mir auch gut, um es zu verarbeiten und einfach mal meine Gefühle ehrlich losreden. Ja, also schon mal jetzt, ich glaube, wenn sie sich dazu bereit fühlt oder wenn sie das Gefühl hat, sich das jetzt schon erzählen, ist das sicher ein guter Schritt, aber sicher auch nicht ein einfacher Schritt, muss ich sagen. Ja, ich will gar nicht viel drum reden, darum komme ich eigentlich auch schon zu den Fragen. Ich werde immer wieder gefragt, wieso ich in den Videos sage, dass nur meine Mami und meine Schwester die wichtigsten Leute in meinem Leben sind, ob ich ohne Papi lebe, was mit meinem Papi ist, ob ich Kontakt zu ihm habe und so weiter und so fort. Ich möchte mich ganz kurz halten. Ich lebe ohne Papi, ich habe keinen Kontakt zu meinem Papi und will ich auch nicht. Momentan, ich weiß nicht, wie sie 5 Jahre sein wird. Genau. Bei mir, es gibt viele Leute, die wissen es von mir auch überhaupt nicht, was bei mir Sache ist. Ich lebe auch nicht mit meinem Vater zusammen, also der wohnt nicht hier bei mir. Meine Eltern haben sich schon sehr, sehr lange getrennt. Seit die 5 waren oder so, 4, 5 waren, sie sich getrennt. Und ich habe ein bisschen Kontakt zu meinem Vater, aber ich habe kein schlechtes Verhältnis zu meinem Vater. Es ist einfach irgendwie nie dazu gekommen, weil auch eine riesige wahrscheinlich Sprach- und Kulturbarriere wie da ist, weil ich gar nicht eigentlich mit ihm aufgewachsen bin. Mit meinem Vater, der aus Peru kommt, habe ich jetzt nicht ein riesiges, enges Verhältnis. Aber, wir verstehen es gut, aber ich muss sagen, es ist für mich, vielleicht für bei euch, wenn es bei euch ganz normal ist, bei euch ist es vielleicht wie eine Onkelfigur. Ich bin nie anders aufgewachsen, aber er hat auch mir nie etwas Schlechtes gemacht und nie schlechtes Wille von mir. Von dem her, kein böses Blut, es hat sich einfach wie so ergeben. Mir geht es gut damit, wenn ich nicht daran denke. Also, meine Mami und mein Papi haben sich geschieden, schon vor sehr, sehr langer Zeit. Ich weiß leider nicht genau, wann es war, aber es ist schon über 10 Jahre her. Ich bin mittlerweile 17. Ich war recht jung und weiss nicht mehr so viel, was damals alles passiert ist. Das meiste weiss ich einfach, weil es mir erzählt wurde oder ein paar Sachen halt, weil ich mich daran erinnere. Meine Schwester war älter, sie war 7, wo dann das alles so krass wurde und sie weiss viel mehr und sie erinnert sich an mehr Sachen. Ja, und darum denke ich, ist das für sie auch eine größere Belastung. Ich bin eher das Mami-Kind und meine Mami ist bei mir da, zum Glück. Meine Schwester hat, glaube ich, eher einen engeren Bezug zu meinem Vater, sage ich mal. Also keine, es ist eher ein bisschen vielleicht das Vaterkindli. Und darum denke ich, ist das für sie einfach schwieriger. Also sie sind sich geschieden, schon vor längerer Zeit. Mein Papi hat uns geschlagen, also hauptsächlich meine Mama. Meine Schwester und ich sind jetzt nicht so oft geschlagen worden, aber ich weiss auch noch ein paar Sachen, wo ich geschlagen worden bin, weil ich einen Kaugummi haben wollte oder sonst etwas. Ja. Crazy. Ich denke nicht so oft an meinen Papi, weil ich habe das Gefühl, es ist nur eine Belastung und ich bin zufrieden, dass ich jeden Tag, also und dankbar, dass ich jeden Tag bis jetzt gesund aufstehe. Und ich habe damit gelernt, umzugehen. Darum ist es für mich jetzt nicht mehr so krass schlimm. Ja, es wird dann schlimm, oder es war früher recht schlimm gewesen, wenn ich einmal zu einer Kollegin heimgegangen bin und dann ist der Papi gekommen und hat irgendwie «Hoi» und ein Küsschen gegeben oder so. Dann war es schlimm gewesen, so. Logisch wünscht man sich einmal auch
ein Papi, der neben einem ist, ein Papi, der einmal in die Schule fährt, wo man sagt, hey, machen wir mal das, gehen wir mal schwimmen oder einfach mal ins Morgen macht oder sonst etwas. Ich habe schon Gänsehaut bekommen. Ich weiß gar nicht, was ich groß dazu so sagen. Also, wir wissen ja alle, dass seine Kinder schlagen, seine Frau schlagen, irgendjemand schlagen, ist wirklich das allerletzte, was du machen kannst als Mensch, als Mann. Und ich verabscheue, sorry, ich muss es so sagen, aber ich verabscheue die Leute, die das gemacht haben, die Kinder geschlagen haben, wo so etwas passiert ist. Ich bin bei jedem da, oder ich fühle mit euch allen mit und ich wünsche, es hätte niemand von euch getroffen. Natürlich wünscht man das und es ist einfach, ich weiß nicht, wie man so etwas machen kann. Ich habe wirklich sehr, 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 sehr Mühe mit so etwas und ich könnte kotzen, wenn ich so etwas höre. Es ist wirklich Abschau. Das ist ganz klar so. Aber also, es fehlt etwas im Leben, das ist logisch so, aber irgendwie habe ich mich damit abgefunden. Ja, ich bin froh, dass die Person, die mein Vater ist, die mich erzeugt hat, nicht da bei mir im Haus lebt, weil ich wüsste nicht, was ich dann machen würde. Ich dürfte dann wahrscheinlich nicht mal YouTube machen oder sonst etwas. Ich dürfte wahrscheinlich nicht mal rausgehen mit Kollegen. Ich hatte so einen strengen Papi oder immer noch, weiß auch nicht. Ja, keine Ahnung. Auf jeden Fall haben wir täglich daheim häusliche Gewalt erlebt. Also eben hauptsächlich meine Mami. Mein Papi hat meine Mama vor uns Kinder geschlagen. Und meine Mami hat sehr viel durchmachen mit dem Mann. Ich kann ihn nicht Papi nennen, weil ein Mann, der 5 Kinder, ich habe eine Schwester, wo wir die gleichen Eltern haben und noch 3 Halbgeschwister, die sie eine andere Mutter haben. Aber ein Mann, der 5 Kinder auf die Welt setzen, nicht einmal kann in den Spielplatz gehen mit diesen Kindern und für 1 Franken auf das Karussell steigen lassen. Ja, so kann ich einfach nicht Papi nennen. Ich finde, er hat den Titel nicht verdient. Darum ja, ist er ein bisschen fremd für mich. Meine Schwester ist mit 7 auf mich. Ja, das ist normal. Eben schreibt so im Chat. Vor allem sind es eigentlich genau die Leute, die du liebst, dein Leben und genau die schlagen wir. Wieso zum Fick macht man das? Eben genau. Also, weißt, ich will niemandem zu nahe treten und so, mit dem, was ich jetzt hier sage, aber ich finde, es ist wirklich einfach, ich finde es das allerletzte. Ich finde es extrem, extrem traurig, passiert das noch so oft in unserer Gesellschaft und generell auf der Welt, dass vor allem Väter ihres Kind, ihre Frauen schlagen. Meistens sind es auch die Männer. Meistens sind es nicht die Frauen oder so. Ich weiß nicht wieso, wo Gewalt und generell Verbrechen, wieso, wo das so ein exklusives Mannenproblem ist. Es fuckt mich ab. Larouche, ich kenne die ja gar nicht wesentlich gut, wie ich habe es schon mal gesehen, ich weiß gar nicht, aber ich hoffe, es geht dir gut, ich hoffe, es geht nicht die ganze Zeit schlecht wegen dessen und ich hoffe, du kannst, wenn du darüber kannst reden, ist das schon mal ein sehr, sehr guter Schritt. Ich glaube, auch sehr, sehr gut erzählst du das so für andere Leute, dass andere Leute sich vielleicht in dem Sinne nicht alleinig fühlen. Es gibt gute, extrem, extrem gute Leute auch da aus. Ich bin losgegangen mit dem Küchenmesser, weil sie gesehen hat, wie er meine Mami geschlagen hat und sie hat ihm gesagt, wenn du noch einmal meine Mami schlägst, bringe ich dich um. Und ja, es ist irgendwie nicht so einfach, über so etwas zu reden, aber irgendwie ohne das alles wäre ich jetzt nicht der Mensch, der ich jetzt sein darf. Und darum bin ich einerseits auch dankbar, dass ich so Scheiße erleben musste. Das Einzige, wo ich nicht dankbar bin, ist, dass meine Mami nicht so gut geht. Mit dem Ganzen logischerweise. Ich meine, das ist ein Trauma, das man im Leben erlebt. Oder hat müssen erleben. Manchmal stelle ich mir so vor, wie es wäre, wenn man einfach eine normale Familie wäre. Und einfach auch ein Mann am Tisch sitzt und mit uns zur Nacht isst oder sonst etwas. Aber andererseits bin ich dafür umso enger mit meiner Mami. Meine Mami ist meine beste Kollegin, meine Mami, mein Ein und Alles. Und ich kann mit ihr über alles reden. Und darum, ja,
bin ich dankbar, dass ich dafür so ein gutes Verhältnis zu meiner Mami habe. Aber es ist dann halt... Ja, das ist sehr schön, dass sie ein gutes Verhältnis zu der Mutter hat. Das gönne ich dir von ganzem Herzen. Ganz ehrlich, das ist... Ich wirklich gönne dir das von ganzem Herzen und ich hoffe, es wird ging so gut sein. Der Draht zu deiner Mama ist sicher sehr, sehr gut und das freut mich extrem, dass du das hast. Wenn ich jetzt nicht heule oder so, wenn ich jetzt nicht die ganzen Emotionen so richtig zeigen kann, müsst ihr auch verstehen, dass ich bin da jetzt in einem Livestream drin. Es ist nicht eine ganz normale Situation von mir und mir fehlen ja auch ein bisschen die Worte, von dem her, es berührt mich extrem und ich muss mich gar nicht rechtfertigen. Ich fühle 100% mit dir, Lara. Es ist nicht so schön, wenn man weiss, was die Mama hat durchmachen musste. Und man hat nicht helfen und man kann auch jetzt nicht helfen. Das geht nicht einfach so weg. Es ist einfach ein Teil des Lebens und man muss lernen, mit dem umzugehen. Und wenn man dann sieht, dass zum Beispiel, wenn meiner Mami nicht gut geht, dann geht für mich auch die Welt unter. Ich bin eine Person, ich rede halt, weil ich das Gefühl habe, das tut mir gut. Meine Schwester ist eher so eine, die alles sich hineinfrisst, was absolut nicht gut ist. Und ich hoffe, dass meine Schwester sich irgendwann auch mal ein bisschen öffnen und über alles reden kann. Aber eben, sie hat noch viel Schlimmeres erlebt als ich. Also sie weiß es einfach noch und ich zum Beispiel nicht mehr. Darum ist es, glaube ich, für sie halt nochmal viel schlimmer. Ich wollte mal im Laden einen Kaugummi haben. Und mein Papi hat gesagt, er hat kein Geld für einen 20 Rappen Kaugummi. Und seine damalige Freundin war dabei. Und nachher hat er ihr irgendwie für 30 Franken einen Epilierer gekauft. Und weil ich einfach unbedingt den Kaugummi wollte, hat er mich nachher jetzt mit im Laden geschlagen. Und ich werde das nie vergessen, nie. Ein fucking Kaugummi. Ein Kaugummi. Ja, ich weiß auch nicht, was ich noch so sagen. Es ist, so ein Mensch hat es auch nicht verdient, eigentlich Kinder zu haben. Er hat es nicht verdient, Kontakt mit euch zu haben. Klar, man hat immer vielleicht ein romantisierendes Bild und man wette eine Familie sein, man wette eine intakte Familie sein. Aber so ein Vater, der seine Kinder so behandelt hat, hat nicht für ihn nie sicheres Recht auf Kind zu haben. Wieso setzt das so ein Mensch ein Kind in die Welt? Das regt mich einfach auf. Es gibt Leute, die probieren jahrelang, meistens jahrzehntelang, probieren sie ein Kind zu bekommen. Und er behandelt seine Tochter, die er hat wollen. Er behandelt seine Tochter so. Ich weiss nur, an dem Tag, wo mein Papi gegangen ist, hat er aus irgendeinem Grund alle Schmuck von meiner Mama kaputt gemacht. Und man hat die ganze Perle auf der Boden fallen gehört. Und meine Mami, meine Schwester und ich sind auf dem Sofa gesessen und haben gebrüllt. Nachher hat er mich gerufen und ich wollte nicht gehen. Ich habe Angst, dass er mich mitnimmt. Und meine Mami hat gesagt, sie ist da, es passiert nichts, ich gehe nur. Und dann bin ich zu ihm gelaufen. Und er hat mir gesagt, dass meine Mama an allem schuld ist. Und dass sie alles kaputt gemacht hat. Und dass er jetzt rausgeht, sterben. Ich war nicht noch so jung. Und ich habe noch nicht mal gewusst, was Sterben bedeutet. Ich kann euch beruhigen, er lebt noch. Und das weiss ich zu 100%, weil... Ja, aber ich kann dir auch vorstellen, wisst ihr, was das für ein... Da ist wirklich ganz, also bei mir auch close. Stellt euch vor, ich habe das Kind, ich habe 3 Kinder, sie sind jung und ich habe euch getrennt. Das Allermindeste, was man da erwarten kann, wenn eine Trennung nicht anders geht oder so, das Allerwenigste ist so wenig wie möglich die Kinder zu schwören, dass etwas nicht gut ist und ihnen das zu erklären, wieso was nicht geht. Und dann kann ich sagen, ich bringe mich um in eine 7-jährige Tochter. Es macht mich wirklich einfach nur hässig. Traurig, hässig und alles gleichzeitig, dass es so Menschen gibt und dass so Menschen Kinder in die Welt setzen. Wo er lebt, haben wir Verwandtschaft und meine Cousine schickt immer wieder mal ein Foto. Ich weiss noch,
Ich habe mit über 5 am Esstisch sitzen und die Telefonnummer von meiner Mami auswendig lernen. Wir haben so ein kleines Handy bekommen, wenn mal etwas ist. Weil er uns entführen. Nach der Schule müssen wir schnell heimlaufen. Und schauen, dass jemand mit uns ist. Dass wir nicht allein sind. Meine Mami musste 120% arbeiten. Und wir haben sie nur eine halbe Stunde am Tag gesehen. Damit sie uns ernähren konnte. Und unsere Miete zahlen. Meine Schwester und ich sind über den Mittag heimgekommen. Und mussten in die Schule nehmen, um das Essen bei der Mikrowelle erwärmen. Weil wir noch so klein waren und noch nicht mal oben angekommen sind. Ich könnte euch noch so viel mehr erzählen. Aber irgendwie blockiert es mich. Manchmal frage ich mich. Ich weiß nicht was. Tut mir leid, kann ich ja nicht viel dazu sagen. Ich möchte extrem viel dazu beitragen und vielleicht sogar ein bisschen helfen oder so. Aber ich kann nur sagen, es tut mir mega leid für dich, Lara. Aber es tut mir mega leid auch für alle anderen Leute, die so etwas haben müssen miterleben, wo häusliche Gewalt, wo ein Vater, der so etwas gemacht hat, auch in der Schule, wo die Kinder extrem unter psychischen Druck gesetzt haben, die so etwas gemacht haben. Es tut mir einfach nur leid. Ich weiß nicht, was ich gross machen kann. Ich will einfach sagen, dass ich bei euch bin und dass es auch anders geht. Wette ich könnte irgendjemandem von euch wirklich nachhaltig helfen, aber ich glaube, ich als Klon in solchen Streams, ich kann nicht gross etwas machen, aber ich will einfach sagen, es tut mir extrem leid. Wie meine Mami das alles geschafft hat. Wie hat sie geschafft, so lange arbeiten zu gehen? 2 Kinder großziehen. Und die 3 Halbschwestern, auf die hat sie auch noch schauen. Also hat sie auch geschaut. Und wie hat sie das alles geschafft? Wie? Währenddem ein anderer Mann irgendwelche andere Frauen bumsen. Er hat dann jedes Wochenende, Ja, so etwas ist wirklich generell auch das verabscheuen eigentlich so und ich hasse es, dass gewisse Männer das machen und Frauen null respektieren. Sie setzen Kinder in die Welt, pissen sich dann. Ich beziehe das nicht auf meinen Vater, mit meinem Vater ist etwas anderes. Ich habe nicht so eine, das ist nicht ein schlechtes Verhältnis zu meinem Vater, nur noch zum gesehen haben. Ich verstehe nicht, wie Väter, gewisse Leute einfach Kinder in die Welt setzen und auf die Frau schiessen. Das ist das Mindeste vom Mann, alles in der Macht Stehende zu machen. Für, wenn es nicht mehr geht mit der Frau, okay. Es ist ja möglich, aber dann alles dafür zu machen, dass es dem Kind gut geht. Und nicht so etwas zu machen. Nicht das Leben von der Mutter und von den Kindern zur Hölle machen. Das ist wirklich das aller hinter verdammt nochmal Letzte, was du machen kannst. Und das regt mich wirklich einfach nur auf. Zweite Woche nicht uns holen. Und ich habe mich einmal im WC eingesperrt, weil ich nicht gehen wollte. Und dann hat sie mir geheißen, die Mutter lässt die Kinder nicht gehen. Obwohl ich nicht wollte und meine Mama war die, die gesagt hat, schliess die Tür auf, du gehst jetzt. Du musst gehen. Einmal hat er uns abgeholt. Und er hat gesagt, er wohnt jetzt in einer neuen Wohnung. Und wir sind dann die Stege nicht hochgelaufen. Er schliesst die Türen auf. Und dort liegt eine Frau im Dessous. Halbnackt. Und hat gedacht, dass er allein heimkommt. Wenn er uns abgeholt hat. Hat er die Hälfte von der Zeit auf dem Sofa geschlafen. Wenn wir dann rausgehen spielen, haben wir nicht dürfen. Wir müssen warten, bis er aufwacht und wir haben ihn geweckt. Heute schaue ich Fotos von ihm an und frage mich, wie kannst du so ein grusiger Unmensch sein? Wie kann man so Sachen anderen unschuldigen Menschen antun? Und jetzt nur normal leben? Leidet er auch, wenn er am Abend einschläft? Denkt er an uns? Überlegt er sich auch, wie das wäre, wenn er noch da wäre? Ich weiß es nicht. An meinem 9. oder 8. oder 7. keine Ahnung, an irgendeinem Geburtstag ist er auf Besuch gekommen, was ich nicht gedacht habe.
und hat mir das erste Mal 40 Franken geschenkt. 22er Noten. Und das erste Mal, wo ich überhaupt etwas von ihm bekommen habe. Und das letzte Mal. Und nachher, ich habe mich so gefreut und nachher ist er gegangen und hat gesagt, er kommt am Abend nochmal. Ich bin den ganzen Geburtstag am Abend auf dem Balkon gewesen. Und habe gewartet, bis er kommt. Er ist nicht mehr gekommen. Meine Schwester hat stundenlang auf dem Balkon gewartet, bis er uns am Wochenende kommt holen. Und manchmal ist er einfach gar nicht gekommen. Und manchmal habe ich das Gefühl, dass ich das alles nur träume oder träumt habe. Dass es gar nicht wahr sein kann, dass ein Mensch so etwas macht. Aber leider ist es wahr. Leider. Und ich trage seinen Nachnamen von so einem Mann, der es gar nicht verdient hat. Irgendwie habe ich gerade keine Lust mehr zu weiterreden, es tut mir leid. Ja, das war jetzt irgendwie ein ganz kleiner Part gewesen. Schon mal jetzt, das Video geht noch Minuten, aber schon mal jetzt. Larouche, es war ein extrem starkes Video gewesen, was du da gemacht hast. Ich möchte ja noch mal deine Mutter als riesengroßes, ich gebe noch extrem viel Respekt für die Mutter von der Larouche und sehr, sehr grosses Herz in meinem Chat. Ich sehe es da unten gerade, du siehst es da unten gerade, ein riesengroßes Herz. Klar, das ist nichts, das ist nur ein Symbol hier im Stream, aber es gibt Leute, die hinter euch stehen. Es gibt die allermeisten Leute stehen hinter euch und werden wahrscheinlich gegen hinter euch stehen, wenn so etwas ist. Danke, Larouche Mutter, was du alles gemacht hast. Generell alle Mütter da draussen, die so viel leisten, die so viel machen. Oh, meine Mutter, die ist ja auch alleinig uns aufgezogen. Kuss geht raus oder das Herz geht raus an alle Mütter da draussen. Alle Mütter und speziell die Mutter von der Larouche. Ich bin jetzt 17 Jahre. Ich habe noch so viel mehr erlebt, wenn ihr wüsstet. Aber ja, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich würde das Video jetzt einfach beenden und mal ein bisschen verarbeiten, was gerade alles wieder aufgekommen ist. Ich denke nicht so oft an meinen Papi, weil es gibt immer Besseres und Wichtigeres, wo man gerade daran denken kann. Aber ich frage mich schon, ob er mal an uns denkt. Man weiß es nicht. Auf jeden Fall, ja eben, das war ein kleiner Part von meinem Leben. Ich denke, dass ich irgendwann vielleicht nochmal ein Video machen werde, wo ich über irgendetwas anderes rede. Das war es mit meiner kleinen Storytime. Danke an dich, dass du bis dahin zugelassen hast. Und ja, dass ich mich auch über dich ausbrechen kann, wenn man das so sagen kann. Ich weiss, dass es gerade absolut nicht dazu passt, aber lasst doch gerne ein Like da, abonniert meinen Kanal und aktiviert die Glocke, damit ihr kein Video mehr von mir verpasst. Ich denke, nächste Woche wird ein glücklicheres Video. Ja, und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Tschüss! Ja, aber ja, eigentlich schon alles gesehen habe. Sehr, sehr starkes Video, Larouche. Sehr, sehr stark, sehr, sehr Respekt, hast schon das alles erzählt und nochmal eben sehr, sehr viel Liebe geht raus an deine Mutter und an deine Schwestern, meine Community und die meisten anderen Leute, sie stehen komplett hinter dir.